Die Füße im Feuer Wild zuckt der Blitz, in fahlem Lichte steht ein Turm, der Donner rollt. Ein Reiter kämpft mit seinem Ross, springt ab und pocht ans Tor und lärmt. Sein Mantel saust im Wind, er hält den scheuen Fuchs am Zügel fest. Ein schmales Gitterfenster schimmert goldenhell und knarrend öffnet jetzt das Tor ein Edelmann. Ich bin ein Knecht des Königs, als Kurier geschickt nach Niem, herbergt mich. Ihr kennt das Königsrock. Es stürmt. Mein Gast bist du, dein Kleid, was kümmert's mich? Tritt ein und wärme dich. Ich sorge für dein Tier. Der Reiter tritt in einen dunklen Ahnensaal, von eines Weipen her, des Feuers schwach erhellt. Und je nach seines Flackerns launenhaftem Licht, droht hier ein Huguenot im Harnisch, dort ein Weib, ein stolzes Edelweib aus braunem Ahnenbild. Der Reiter wirft sich in den Sessel vor dem Herd und starrt in den lebend'gen Brand. Er brütet, gafft. Leis sträubt sich ihm das Haar. Er kennt den Herd, den Saal. Die Flamme zischt. Zwei Füße zucken in der Glut. Den Abendtisch bestellt die greise Schaffnerin, mit Linnen blendend weiß. Das Edelmägdlein hilft. Ein Knabe trug den Krug mit Wein. Der Kinderblick hangt schreckens starr am Gast und hangt am Herd entsetzt. Die Flamme zischt. Zwei Füße zucken in der Glut. Verdammt! Dasselbe Wappen! Dieserselbe Saal! Drei Jahre sind's. Auf einer Huguenoppenjagd. Ein fein, halsstarrig Weib. Wo steckt der Junker? Sprich! Sie schweigt. Bekenn! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Ich werde wild. Der Stolz! Ich zerre das Geschöpf. Die nackten Füße packe ich ihr und strecke sie tief mitten in die Glut. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Sie windet sich. Saßt du das Wappen nicht am Tor? Wer hieß dich hier zu Gaste gehen, dummer Narr? Hat er nur einen Tropfen Blut, erwürgt er dich? Eintritt der Edelmann. Du träumst! Zu Tische, Gast! Da sitzen sie. Die drei in ihrer schwarzen Tracht. Und er. Doch keins der Kinder spricht das Tischgebet. Ihn starren sie mit aufgerissenen Augen an. Den Becher füllt und übergießt er, stürzt den Trunk, springt auf. Herr! Gebet jetzt mir meine Lagerstatt. Müht bin ich wie ein Hund. Ein Diener leuchtet ihm. Doch auf der Schwelle wirft er einen Blick zurück und sieht den Knaben flüstern in des Vaters Ohr. Dem Diener folgt er taumelnd in das Turmgemach. Fest riegelte er die Tür. Er prüft Pistol und Schwert. Gelb pfeift der Sturm. Die Diele bebt. Die Decke stürmt. Die Treppe kracht. Dröhnt hier ein Tritt? Schleich doch dein Schritt. Er träumt. Ihm täuscht das Ohr. Vorüber wandelt Mitternacht. Auf seinen Liedern lastet Blei und schlummernd singt er auf das Lager. Draußen plätschert Regenflut. Er träumt. Gesteh! Sie schweigt. Gib ihn heraus! Sie schweigt. Er zerrt das Weib. Zwei Füße zucken in der Glut. Aufsprüht um zischt ein Feuermeer, das ihn verschlingt. Er wach! Du solltest längst von hinnen sein. Es tagt. Durch die Tapetentür in das Gemach gelangt, vor seinem Lager steht es Schlosses Herr. Ergraut. Im gestern Dunkel braun sich noch gekraust das Haar. Sie reiten durch den Wald. Kein Lüftchen regt sich heut. Zersplittert liegen Ästetrümmer quer im Pfad. Die frühsten Vöglein zwitschern halb im Traume noch. Friedselge Wolken schwimmen durch die klare Luft, als kehrten Engel heim von einer nächtigen Wacht. Die dunklen Schollen atmen kräftigen Erdgeruch. Die Ebene öffnet sich. Im Felde geht ein Pflug. Der Reiter lauert aus den Augenwinkeln. Herr, ihr seid ein kluger Mann und voll Besonnenheit und wisst, dass ich dem größten König Eigen bin. »Leb wohl, auf Nimmerwiedersehen!« Der andere spricht. »Du sagst's«, dem größten König Eigen. »Heute ward sein Dienst mir schwer. Gemordet hast du teuflisch mir mein Weib und lebst!« »Mein ist die Rache«, redet Gott.